Guck, ob der Start klappt. Ah, die Stange muss rauskommen, die Stange. Ah, der rutscht mir gleich von den Stangen. Nee, hintere Stange ist nicht drin. Herzlich willkommen zur neuen Folge von Gerrits Tagebuch. Dieses Mal wird die Flughafenfeuerwehr und der Bau von Autos ein entscheidendes Thema werden, wie man hier unschwer erkennen kann. Wir haben, Jens, Axel und ich, einen Besuch hier bei der Flughafenfeuerwehr gemacht, um einfach die Fahrzeuge mal komplett kennenzulernen, vor allen Dingen auch die Blaulichtfrequenzen, so die ganze Beleuchtung kennenzulernen. Und es ist ein toller Tag und hier oben, es ist zwar kalt heute hier in Hamburg, aber das Herz ist warm, es macht einfach tierisch Spaß. Ich hoffe, euch macht diese Folge genauso viel Spaß und wir fangen mal an mit dem Bau der Fahrzeuge. Das hier ist das erste unserer fertigen Flugfeldlöschfahrzeuge. Wir werden am Ende 5 haben. 5 deswegen, weil wir einen in Reserve brauchen. Unser Flughafen soll ja nicht geschlossen werden, wenn einer mal in der Ladestation ist oder defekt ist. Dieses Modell hat einen Vorteil. Von der Firma Ziegler haben wir diese fertigen Flugfeldlöschfahrzeuge als Modell bekommen. Das heißt, der Modellbau war diesmal nicht die große Herausforderung. Bei anderen Fahrzeugen würde es jetzt erstmal losgehen, dass wir tagelang das eigentliche Modell bauen müssen. Deswegen eignet sich dieses Fahrzeug auch sehr gut, um diesen technischen Bau eines Carsystem-Autos mal an diesem Objekt zu zeigen. Eigentlich beginnt bei uns jeder Bau eines Carsystem-Autos mit dem Bau des Fahrwerkes. Das heißt, als erstes kommt die Antriebstechnik rein. Wenn wir hier ein Fahrzeug das erste Mal überhaupt bauen, was bei uns der Fall ist mit der doppelt gelenkten Vorderachse, das haben wir vorher noch nie gemacht, dann geht vor allen Dingen auch mal viel Zeit erstmal in die ganze Entwicklung, in die ganze Ideenfindung, wie will man das machen. Bei der doppelt gelenkten Vorderachse zum Beispiel eine große Herausforderung, dass die vordere und die hintere Lenkachse unterschiedliche Radien haben müssen, damit das Fahrzeug zuverlässig fährt. Wir verwenden sehr viele Originalteile der Firma Faller, die damals das Grund-Carsystem erfunden hat, weil diese Teile sich einfach bewährt haben. Wir nutzen aber Messingfahrgestelle immer mehr, weil wir bis zu 10.000 Kilometer fahren und das wäre mit Plastik nicht immer so ohne weiteres möglich. Das heißt, wir schaffen uns im Fahrwerk als erstes sehr viel Platz, um alle unsere Wünsche, die wir haben an diese Technik, da unterbringen zu können. Wenn dann nachher der Platz da ist, das Messing-Grundfahrgestell, was auch übrigens aus gewichtstechnischen Gründen sehr gut ist, je schwerer das Fahrzeug, desto mehr Druck hat es auf der Straße und damit fährt es zuverlässiger. Wenn irgendwann das Messingteil im Fahrwerk drin ist, können wir anfangen, all diese Peripherieteile oder wie man es nennen möchte, einzubauen. Das sind Achsenhalterungen für die Lenkachsen, es ist die Motorhalterung, wo der Motor irgendwann reinkommt, die Antriebsritzel und ähnliches. Das muss natürlich alles wirklich auf den 10. Millimeter genau passen. Teilweise hilft auch das Gehör, wenn man das Ganze mal dann einschaltet und den Motor sich drehen lässt, sagt einem das Gehör doch ziemlich schnell, ob das Schnargeräusch, wenn man zumindest die Erfahrung hat, gut ist oder nicht. Wenn das Fahrzeug dann auf unserer Teststrecke genug Runden zurückgelegt hat, diese Teststrecke ist extra so gebaut, dass es engste Radien hat, weite Radien, Richtungswechsel, Kreuzungen, Weichen und all das. Wenn es da zuverlässig fährt, dann ist so bei uns der Zeitpunkt gekommen, wo wir sagen, okay, fahrphysikalisch ist das Fahrzeug fertig, der mechanische Teil steht, jetzt kommt der elektronische Teil dran, das sind die Lampen, der Prozessor und all sowas und das ist der nächste Schritt. Nachdem Tobi sein Meisterklasse-Fahrwerk fertig hat, kommt das Fahrzeug zu Axel und Felix. Die machen mittlerweile das, was ich früher so geliebt habe, nämlich die Lichtausstattung der Autos und vor allen Dingen auch das Anschließen am Ende. Ich hoffe, nach dem Flughafen, wenn das alles mal steht und fertig ist, habe ich auch wieder die Zeit, Autos zu bauen. Da freue ich mich sehr drauf. Axel und Felix müssen jetzt in dieses Auto, ich habe es noch gar nicht gezählt, 60, 70 Lampen einbauen. Aber diese Lampen haben natürlich alle einen Sinn und deswegen haben wir uns ja auch im Vorfeld erstmal so ausgiebig darüber informiert, was für Lampen hat das Fahrzeug, wofür sind die da, was können wir in unseren Einsatzszenarien umsetzen, was ist realistisch. Mit Axel habe ich da viel diskutiert, was denn die Grenze überschreitet des Realistischen, des Machbaren. Und haben wir uns halt am Ende entschieden, welche Lampen wir machen. Die werden jetzt alle reingesetzt an die unmöglichsten Stellen, wie in die kleinen Dachscheinwerfer oder wie auch immer. Das Fahrzeug muss natürlich Außenspiegel kriegen, weil wir über die Außenspiegel laden. Und das ist einmal bei diesem Auto auch eine echte Herausforderung gewesen, weil da sind nur Scheiben. Da ist jetzt nicht so ein Blechteil wie beim Bus oder so, wo man einfach durchs Plastik durchgeht und fertig. Es musste wirklich eine Lösung gefunden werden, die akzeptabel aussieht und das war nicht einfach. Es gibt natürlich auch einen Akku an Bord. Der Akku ist für uns ein wichtiges Hilfsmittel, weil er ist schwer. Und das Auto muss schwer sein, damit es gut auf der Straße liegt. Und wenn man den richtigen Platz für den Akku findet, dann ist ein großer Akku sogar noch ein fahrphysikalischer Vorteil. Am Ende sind natürlich Kleinigkeiten wie ein An- und Ausschalter echt ein Segen. Große Kabel, einfach zu löten. Im Gegenteil zu diesen kleinen Lampen. Diese kleinen SMDs zu löten ist echt aufwendig, ist filigran, fummelig. Es geht mal eine kaputt, da ärgert man sich drüber. Am Ende hat man 150 Kabel, die alle dünn da durch die Gegend wirren und zum Schluss entwirrt werden müssen. Denn als allerletztes folgt das Anschließen an die Hauptplatine. Die hat 27 Ausgänge, die wir mit verschiedenen Blinksequenzen und Verhaltensweisen programmieren können. Da kommen wir zum Schluss zu. Und da muss das Ganze angeschlossen werden, Plusleitungen zusammengeführt werden. Also versucht auch die Anzahl der Kabel ein bisschen zu reduzieren, indem man Reihenschaltungen aufbaut oder ähnliches. Am Ende landet alles an der Steuerplatine.
Der Ein- und Ausschalter sagt einem, ob man richtig lag oder nicht. Wenn man richtig lag, geht es nach hinten zum Hauptcomputer, zum Flughafen und dort wird das Fahrzeug programmiert. So, jetzt kommt der letzte Schritt. Dazu gehört eine Probefahrt natürlich. Und es ist ähnlich wie bei den Flugzeugen, das habe ich in der letzten Folge schon erklärt. Es müssen ein paar Geschwindigkeitsstufen gefunden werden, damit der Prozessor im Fahrzeug besser mit den ganzen Gegebenheiten, wie schnell soll ich fahren und so weiter zurechtkommt. Dann müssen die Lampen programmiert werden. Habe ich beim Flugzeug auch schon mal erklärt, funktioniert hier ähnlich. Es gibt Grundausgänge wie das Licht oder die Blinker, ähnliches. Da werden Frequenzen abgelegt, da wird die Helligkeit angegeben. Und das kann ich alles hier mit den Grundeinstellungen machen. Und ich kann vor allen Dingen dem System sagen, an welchen Ausgängen eigentlich welche Funktionen hängen. Hier haben wir zum Beispiel was ganz Neues, das sind diese Dachblitzer für die Rollbahn. Das muss ich vor Ort auch erstmal rauskriegen, was das ist. Das muss jedes Fahrzeug, was auf die Rollbahn möchte, anmachen können, solche Dachblitzer, damit ein von oben kommendes Flugzeug sieht, da fährt etwas auf der Startbahn rum. Deswegen haben wir uns ja am Flughafen jetzt auch genau angeschaut, weil gerade dieses Fahrzeug hat so viele Blaulichter, die tatsächlich entweder ein Doppelblitz sind oder hier das moderne Licht, wo der Anteil mehr als der Austeil sein muss. Das müssen wir alles erstmal herausfinden, haben wir und versucht hier umzusetzen und es sieht eigentlich mittlerweile ziemlich so aus wie das Original. Und am Ende, wenn die Steuerungssoftware genau weiß, an welchem Ausgang welche Lampen hängen, das Fahrzeug genau weiß, wie die Lampen sich verhalten sollen, wie die Geschwindigkeiten sein sollen, wann ich in die Ladestation fahren soll, kann es losgehen. Wir stellen ihn auf die Anlage, fahren ihn in die Feuerwache und starten unseren ersten Einsatz. So, als erstes kommt das Szenario Löschübung. Das heißt, der Knuffingen Airport hat ein extra Flugzeug dafür, übrigens der Hamburger Flughafen als Vorbild genauso, um ihre Feuerwehrleute auszubilden. Und dieses Flugzeug hat sozusagen Feuer gefangen nach einer Notlandung und die Feuerwehr wird jetzt alarmiert, um entsprechend dieses Szenario durchzuüben. So, das ist jetzt hier sozusagen der erste Zug. Das ist bestehend aus dem Einsatzleitwagen und den 4 großen Flugfeldlöschfahrzeugen. Die werden sich jetzt gleich um die Brandbekämpfung kümmern. Wenn der zweite Löschzug angekommen ist, die werden in Bereitstellung gehen. Da es sich um eine Übung handelt, hat der Flugverkehr jetzt erstmal Vorrang. Das sind so Kleinigkeiten, die man auch beachten muss bei der Programmierung. So, jetzt wird der erste Löschzug vorgezogen und beginnt mit der Brandbekämpfung. Die Aufstellung der Fahrzeuge ist aus den originalen internationalen Vorschriften, wo für jedes Einsatzszenario genau vorgegeben ist, wo welches Fahrzeug sich aufzustellen hat, gemacht. Wir haben jetzt 3 Feuerwehreinsätze fertig programmiert. Die müssen jetzt ausgiebig getestet werden, damit das Timing stimmt. Wann wird das Feuer weniger, wann hört es auf zu rauchen. Das sind alles Sachen, die jetzt noch optimiert werden müssen, aber das ist sozusagen jetzt mal so der erste Anlauf. Was bei diesem Einsatzszenario zum Beispiel noch fehlt, ist die Rettungstreppe. Wird für uns unheimlich schwer nachzubauen. Haben wir auch momentan uns aufbewahrt für ganz zum Schluss. Und Jens sucht dann auch den Kompromiss, modellbautechnisch, weil wir müssen ja Akkus und Technik reinbringen und das Auto ist so einfach voll mit Gedöns. Die wird bei diesem Szenario natürlich an die hintere Tür fahren, um dort die Menschenrettung zu beginnen. Aber nochmal betont, es ist ein Übungseinsatz. So, bei dem nächsten Einsatzszenario steht eine Notlandung an. Wir werden 2, ich sag's mal so, Fluggeräte haben, die bei uns notlanden werden. Die sind aber beide noch nicht fertig. Der eine befindet sich in der Lackierung, der andere befindet sich im Bau. Bei einer Notlandung ist es auch am Hamburger Airport so, dass die Flughafenfeuerwehr in Bereitstellung geht und die Berufsfeuerwehr Hamburg mit insgesamt 40 Fahrzeugen alarmiert wird. Das ist auch bei uns der Fall. In Knuffingen ist jetzt parallel auch der Alarm aufgelaufen. Das heißt, es kommt jetzt auch die Feuerwehr aus Knuffingen sämtlichst mit dem gesamten Aufgebot hier zum Flughafen rüber und stellt sich in Bereitstellung. Der erste Löschzug fährt zur Mitte der Startbahn, geht dort in Bereitstellung, der zweite Löschzug ans Ende der Startbahn, sodass die Feuerwehrkräfte gut verteilt sind und die Notlandung irgendwann kommen kann. Der Flughafen ist zu diesem Zeitpunkt geschlossen. Für die Notlandung haben wir jetzt ein anderes Flugzeug genommen. Es wird später ein Propellerflugzeug sein, zivile Variante, wo ein paar Propeller ausgefallen sind. Die Maschine ist jetzt gelandet. Sicher gelandet, das ist die Hauptsache. Als nächstes kriegt die Flughafenfeuerwehr, auch in echt ist das der Fall, den Auftrag, auf die Startbahn zu fahren, das Flugzeug zu inspizieren und zu schauen, was eigentlich los ist und ob irgendeine Schadenslage da ist. Dafür rücken die Fahrzeuge jetzt aus. Jetzt wird das Flugzeug überprüft. Es wird ziemlich schnell festgestellt werden, dass eigentlich soweit alles in Ordnung ist. Das heißt besonders, dass erstmal die
Berufsfeuerwehr aus Knuffingen wieder einrücken darf gleich als nächstes. Und dass der zweite Löschzug, der eigentlich auch für Personenrettung oder so weiter zuständig wäre, einrücken kann zum Glück. Als nächstes kriegt die Maschine den Auftrag, auf eine Abstellposition zu fahren, dass sie nochmal genauer überprüft werden kann. Der erste Löschzug der Flughafenfeuerwehr wird dieses Flugzeug dann zu seiner Zielposition begleiten, um dort nochmal Abschlussprüfung übernehmen zu können, damit der Flughafen auch wieder geöffnet werden kann. So, hier kann man auch wieder sehen, dass unser Besuch am Flughafen auch wirklich Informationen bringt, die wir verwenden können. Nämlich zum Beispiel die Flugfeldlöschfahrzeuge, die haben Blaulicht und gelbe Rundumleuchten auf dem Dach. Heißt, wenn Sie mit Sonderrechten fahren, sprich Vorfahrtsrecht haben, fahren Sie mit Blaulicht. Wenn Sie an der Parkposition an einem Flugzeug stehen, schalten Sie um auf gelbe Warnlichter, auf gelbe Rundumleuchten. So, das war die Feuerwehr-Spezial-K-System-Folge von Gerrits Tagebuch. Die nächste Folge kommt aber leider erst nach der Öffnung. Wir haben nämlich noch so viele Punkte auf der Liste, die wir gerne erledigen wollen bis dahin. Aber viele haben es gefragt, es wird natürlich auch nach der Flughafeneröffnung am 4.5. noch weiter Gerrits Tagebuch geben. Vor allen Dingen natürlich ungefähr 1 bis 2 Wochen danach die Eröffnungsfolge. Bis dahin müssen wir noch viel erledigen. Eine Sache haben wir in der letzten Woche fertiggebracht, das ist die Tarnung. Die steht jetzt in der sozusagen für uns erstmal gewünschten Form fertig und wird erstmal so getestet. Wir haben 2 verschiedene Arten der Tarnung laufen, auch um uns ein bisschen den Eindruck zu vermitteln, was wir denn schöner finden. Es gibt Ideen für die Zukunft, aber das auf keinen Fall mehr vor der Öffnung. Ich hoffe, dass wir das alles schaffen bis zum 4.5., dass es alles so laufen wird, wie wir es uns wünschen. Und natürlich auch die Terminals fertig werden. Aber das ist alles im Zeitplan. Es wird wahrscheinlich erst eine Woche vorher alles fertig werden. Es macht ein bisschen nervös, aber es macht weiterhin Riesenspaß und ich freue mich auf die nächste Folge. Vielen Dank, bis dahin. Tschüss. Also wenn man hier sitzt, dann würde man sagen, das Ding kann sicherlich auch fliegen. Also hier sind geschätzte 80 Knöppel. Wie machen die das? Kann man eine Klappe nehmen oder wie das? Da sieht man so einen kleinen Traum von uns, Enteisung. Wir würden natürlich bei unseren Enteisern auch gerne die Kräne hochfahren und Enteisungsmittel draus sprühen, also sprich Nebel oder ähnliches. Aber man muss auch ein paar Träume für die Zukunft haben. Ne?